Wie alt bist du? 12 Nee, ich spiel schon ewig Minecraft, aber ich hab nichts TV gespielt Wer bist du noch mal? Ähm, ne? Ja, Tramix Achso. Hey, du bist doch Bene, Digga, was ist lausend? Du spielst schon seit 8 Jahren, Digga Ich bin ja nicht der Bene Habt ihr 3 gespielt? Ist das nicht der Dicke? Ich hab ausreden, ich hab ausreden eine PE gekauft Lass ich noch mal Ey, zu ist halt der einfach, Digga, der fliegt der Du musst dir überlegen, der Typ ist 3 Blöcke geflogen und Buller mit Velo cheaten Alles noten, Kinder Alles Der Typ ist 3 Blöcke geflogen und Buller cheaten, Digga Guck mal, wie weit man fliegt, ne? Das ist so krass, Tim Ja, war ne Gemeinschaft Zwei Schutze für euch Kommt ihr auf die erste? Ich bin auf die erste Zwei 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 Ich bin aber der beste P-Werber im Clown Ich mag's genau vor dir Ist ja egal, ich mach natürlich die P Ja Wie soll die Suicide in sich? Komm hinten drauf, hinten drauf Komm dead rein Komm linken, ne? Hast du Wette? Du musst die WM Was? Nee Du musst von oben abbauen Auch von der Seite oder? Ja der vier Eine, bitte raus Letzte Reihe in der S2 Vorn mein Homie der hatveck 난 Die ganze Gangzüge bleibt noch rein Die sahle bis zu schmisch Die Nacht streng Drei Tage und ich rauchte Drei Tage und ich rauchte Hahhh Letzte Reihe in der S2 Ehhh Wir haben ein bisschen zu weit Einer Es kommen so viel Hits rein Haben wir in den gesleeft? Stark Ja Und hier wird einer Sehen wir es Haben wir in den gesleeft? Bogen Hits? Doch nicht Egal, wir haben in den gesleeft Ich bin da Tim, ne? Ok, ich mach jetzt, ok? Ich hab mich drauf gehen auf die Zwei Einmal Stark Du hast den Bogen down oder? Ich habe den Bogen von denen eingesammelt Ich hab den hier down Den haben wir doch oben jetzt, Digga Ja, genau, haben wir Alles gut Timothy Hey, mach, mach Muss ich rein Ja, das ist gut Lauf, Timothy, Digga, lauf Hey, das ist ja, Digga, einfach Pfeifett, hä? Das sind die Base, alle Base, alle Base, oder nicht? Hey, du bist ja Dickfarsch Spätzt jetzt Ich hab keinen Bock mehr, Digga Ich hab keinen Bock mehr, Digga Also hättest du mir früher das Scheiß-Mobile gedroppt? Ja, das wird schon eingelaufen Ich geh essen, Digga Wird dann von hinten irgendwie genockt, ne? Weil Tim auch keine Calls geweiht, ne? Das klingt doch auch nichts, wenn du ne Gravy-EP-Unsichtbarkeit da rein würdest Wenn wir da zu viert sind Das checken wir Das checken wir Tim, du willst ja doch Digga Was, Max, was, Max? Na auf meine Garten, das ist wirklich schlimm, Digga Da hast du das Max, wiederhol ich's nochmal Da müssen wir noch paar Leute holen Wenn wir sie, Digga Ich will keine von dir, das ist ganz klar Der Base hat Stärke voll, ne? Über dir? Dass er so schlecht ist Ja, die haben über den BTCs an der zweiten Kiste Über dir, Tim Nee, ne? Ich bin selber low Hm... EP Mit Stärke Ich hab's sowieso Ich hab's schon Ich hab's schon mal Ja, halt schön im Halbib acid, wie lang sterbe ich denn Der hat nur Gap, oder? Nice Digga Ich hab... das war mein bestes Halbibut Geplatziert, aber weiter Ist das ein Clip? Oh, einer ist auf meiner Baubi jetzt, Fakさ Wollen wir unten in dem MC? Ja, nee, der Typ promeniert und schuldig ihn töten Hust du machen? Schön, der ist tot Bleib um hier oben, ne? Ja, ich bin auch da, ich bin auch da Einer, ey, Pugs-Emergie Witz? Boppt ihn Einer bringt, bringt's hier oben Einer bringt uns zurück einfach Und? Einen Egal, machst du trotzdem Nein, weiß ich nicht Ach, klar Ich hab gerade das so im Bett, wo wir da sind, mach ich mir gut Wir sind noch eins einfallen Jetzt save ich mich hier dabei Ja, von uns, ich hab nicht mal Schuhe, warum du unter der NDP haben Du wirst, ich hab sechs Stacks für dich Damit niemand rechnen würde Oh Mann, ich bin runtergelaufen Das ist toll, Digga, Michael, das ist echt so ein Psycho-Spiel Der von Front-Base kann auch echt kein Mensch spielen Nee, das kannst du ja nicht erzählen Die haben die in der Scheiß-Base Mann, dein erster Depp hat so ESP in den Ich hab ja schon runterschossen Mit allem? Letzte Reihe in der Erstfall Das ist reiz, Mann Jawohl Ja, hat's auch Ich würd, ich würd, ich würd da nicht mit der Absicht nur durchschossen Ich hab, ich hab gedacht, du träumst, Digga Ich glaub, der löst da unten den P-Grid Mach, Güte Mach, Güte Komm an genug Güte, ist geplaced Gute, ist geplaced Komm an, Güte, ist geplaced Lace upon it Hä? Nee, was ist, wenn ich jetzt den B-Grid Ippi, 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 Ippi Er schreibt NICE AGAIN, YOU BUCK Was passiert hier? Wow Hä, was hab ich denn gemacht? Schreib ihm NICE AGAIN, YOU DOG Was was macht?